Lübbe und ihr seid die Landjugend. Und ihr seid die Landjugend aus Weißenhofen. Wo bleibt der Jubel, Borgheim? Also, ich bin der Simon Reinelt und bin der Vorstand von der katholischen Landjugend Borgheim. Und wir dürfen dieses Jahr das 41. Spiel ohne Grenzen bei uns in Borgheim austragen. Auf die Plätze! Fertig! Die Basis ist so! 2012 hat begonnen! Und stopp! Also jede Mannschaft hat einen Joker und diese Holzteile sind quasi der Joker. Und den Joker dürfen wir fürs Spiel setzen, dann bekommt man auf die Punkte, was man erreicht hat, die doppelte drauf. Wenn man von den anderen Landjugenden einen Joker klaut, dann bekommt man Auslöse, also Brotzeit. Jede Landjugend, das das Jahr davor gewinnt, dürfte es im nächsten Jahr austragen, das ganze Fest mit Festlichkeiten, Spiele bauen. Und ja, ist ein großer Arbeitsaufwand, aber macht immer wieder Spaß, sowas zu machen. Thema haben wir Bulli-Parade, also quasi Michael Bulli Herbig. Und dazu haben wir halt Spiele gebaut, wie Space Taxi. Also ich bin Katharina Meyer von der Landjugend Kicklingen und ja, wir nennen uns auch Chicken Power. Unsere Landjugend gibt es schon seit über 20 Jahren. Wir kommen jedes Jahr hin, haben leider das Spiel ohne Grenzen noch nie gewonnen. Aber wir hoffen mal, dass wir dieses Jahr vielleicht packen oder nicht. Aber wir sind eine reine Mädelsgruppe, keinen einzigen Mann. So, wir sind so im Alter von 15 bis 21 Jahre, also eine ganz junge Truppe. Ich finde, der Zusammenhalt wird einfach größer. Man kann sich gegenseitig immer schön anfeuern. Ich finde, man lernt jeden immer ein bisschen besser kennen. Man denkt sich, ah super, der kann das und der ist für das Spiel gut. Und jeder kann da so sein Talent oder seinen Charakter ein bisschen einbauen. Und das ist wirklich schön, wenn man da Hand in Hand durch die Spiele geht und wirklich schaut, was können wir eigentlich packen zusammen. Bis hier in den Lützingen, die zweite Chance. Das Highlight ist die Seilbahn. Ist einfach mal was anderes, hat es noch nie gegeben und ist einfach mal wegen actionreicher. Better.